Grüß euch Leute und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von mir. Ein Tornado, besser bekannt als Wasserhose, kann sehr viel Zerstörung anrichten. In Österreich gibt es die zum Glück nicht, weil wir haben ja kein Meer. Und ja, schaut euch das drum einmal ganz genau an. Der Trichter und unten, das vernichtet er. Es gibt sogar Leute, die solche drin jagen. Ein Link zu diesem Bild findet ihr in der Videobeschreibung. Danke fürs Zuschauen, bis morgen, bleibt cool und gesund. Über ein Abo, ein Like und eure Kommentare würde ich mich sehr freuen. Pfiat euch, euer Lieblings-Mike.